Wunderschönen guten Valentinstag. Ja, es ist nicht Freitag, das ist untypisch für mich. Aber scheiß drauf. Ich dachte mir, Mensch, es machen sehr viele, also machst du mit, richtig, ein Valentinstag-Special. Weil mir dieser Tag auch so zum Halse raushängt, ist ein Traum. Aber nichtsdestotrotz habe ich was vorbereitet. Und zwar habe ich mir überlegt, Mensch, was macht man an diesem Tag eigentlich so außer Mann? Was macht man, wenn man keinen Bock hat, essen zu gehen, ins Kino zu gehen oder irgendwas? Ja, man schwingt sich auf die Couch und lauscht angenehmen Klängen der Musik. Und deswegen habe ich hier auch so ein bisschen theoretisch was vorbereitet gehabt. Ja, aber das war dann irgendwann doch zu viele und ich habe es versucht zu kürzen. Ja, und letztendlich sind 20 Songs geworden, die ich euch jetzt in Schnelldurchlauf wirklich nur kurz anreißen. Der Song von dem und dem. Und dann kurze Hörprobe. Bei manchen Artisten sind mehrere Songs. Also ich muss mich echt zusammenreißen, weil von 40 Songs, die ich rausgesucht habe, sind es jetzt wirklich nur noch 20 geworden. Ja, ist halt... Wir sehen uns gleich. So, wie gesagt, wir machen das hier ganz kurz und knackig, weil es sind immerhin 20 Songs. Wer schon ein paar Videos von mir geguckt hat, der weiß, ich nutze diese bestimmte Anzahl von Sekunden bei Songs aus, die ich habe, YouTube. Und deswegen, ja, fangen wir einfach an mit Künstler und Lied und dann Hörprobe und dann immer so weiter. Und zwar Lied Nummer 1 von Künstler Nummer 1 ist von Betontod das Lied Küss mich von der Scheibe Revolution. Viel Spaß damit. Ohne dich wäre mein Leben ganz schön scheiße. Nur mit dir klingen Sirenen wie das schönste Liebeslied. Ohne dich wäre mein Leben ganz schön scheiße. Mit dir schmeckt jede Dose Bier nach Freiheit. Komm her und küss mich. Komm her und küss mich. So viel dazu. So, der nächste Künstler hat zwei Songs gekriegt von mir. Und zwar ist das die Band Callejon mit den Liedern Kind im Nebel und Erst wenn das Land brennt. Und ihr werdet merken, dass nicht jeder Song, den ich jetzt hier vorstelle, irgendwas mit Liebe, Romantik oder sonst was zu tun hat. Es sind unter anderem auch Songs dabei, die ruhig sind. Also generell von ruhigerem Gemüt. Ja, auch Metal kann mal sanfte Töne haben. Wer hätte das gedacht? Und es sind halt Lieder zum Entspannen, zur Zweisamkeit genießen. Wie gesagt, Callejon, Kind im Nebel und Erst wenn Disneyland brennt. Ich tanze wie ein Kind im Nebel, zufrieden, weil ohne Ziel. Die nächsten sind ausnahmsweise mal kein Metal, aber seit man ja eigentlich gewohnt, wenn ich so über meine Musik plaudere, ich meine, das eine Mal hatte ich auch Scooter mit drin, habe ich diesmal aber nicht. Diesmal ist es von Deichkind, Porzellan und Elefanten.
Mal sehen, was so zu wem passt. Viel Spaß. Porzellan und Elefanten, Cops und Demonstranten, Keith und Mick, Sunny und Cher, Attack und Banken, Warteschleife und Kunde, passend wie Katzen und Hunde, YouTube und GEMA, Shiri und Trainer, Farin und Bela. Sie liebt es, er blockt es, sie hasst es, er mag es, sie lieben so konträr wie Pyro und Darkness. Ein Künstler, wieder nur ein Lied, ursprünglich zwei Lieder geplant, aber doch nur eins, und zwar die Apokalyptischen Reiter. Manch einer hat schon davon gehört, bei mir, und zwar mit dem Lied Ein Liebeslied. Also nicht, also ein Liebeslied, nicht ein Liebeslied, ein Liebeslied. Viel Spaß. Ich traur um die, die Glück nicht mehr finden, weil Anmut und Stille verschwinden. Ich hoff, dass euch die Demut findet und ihr huldvoll ein Liebeslied singt. Da kriegt wieder zwei Songs, und zwar die Toten Hosen mit Wannsee und Lass los. Viel Spaß. Ohne dich hätte ich diese Gegend nie gesehen. Lass uns abtauchen und untergehen. Wannsee, Wannsee, wann seh ich dich endlich wieder? Wannsee, Wannsee, ich komm zurück zu dir. Von der Band Eisbrecher zwei Songs vom Album Schock. Einmal Zwischen uns, ein bisschen rauerer, aber es geht um ein paar. Und ein ruhigeres von ihnen, und zwar Rot wie die Liebe. Viel Spaß damit. Ich winse dich, ich verbrinse dich, ich geh keinem noch mehr. Eine Band, die bei Ottawa das allererste Mal vorgestellt wurde als Konzertband, als Konzertmitschnitt. Das war das allererste, was es war, der allererste Konzertmitschnitt von Ottawa. Gott, meine Fresse, ist das kompliziert. Und es war von der Band Feuerschwanz ein sehr schönes Lied, und zwar Herz im Sturm. Viel Spaß. Wir treffen uns in offener Schlacht, denn heute Nacht erober ich dein Herz im Sturm. Heute schlag ich eine Schlacht, Herz im Sturm. Ein Katapult aus Leidenschaft, Herz im Sturm. Die Schlacht, sie mag verloren sein, Herz im Sturm. Doch der Krieg um dich ist nicht vorbei. Vielleicht hat's der eine oder andere gemerkt, ich gehe mit den Künstlern alphabetisch. Das ist einfach so, also es ist jetzt zufällig entstanden, weil ich halt bei meinen Musikdateien auch immer alphabetisch geguckt habe. Juti und die Band, da ist der und der Song dabei, könnte passen. Und zwar kommen wir jetzt bei H
an, und zwar Harbi Hämatom, die man aus dem vorletzten Video von mir kennen könnte. Und sogar auch von der Platte, die ich geunboxed habe. Und zwar Hämatoms Album Bestie der Freiheit, wo zwei Lieder drauf sind. Und zwar einmal Lichterloh und einmal Bis zum letzten Atemzug. Viel Spaß. Wir waren Helden unserer Zeit, ein Teil der Ewigkeit. Lichterloh, wir brannten Lichterloh. Ich trag das alles noch in mir und gebe es niemals wieder her. Wir brannten Lichterloh, halt doch die Asche in der Hand. Vergessene Zeit, du bleibst an meiner Seite bis zum letzten Atemzug. Ich trage deine Fackel weiter bis zum letzten Atemzug. Und egal wo du jetzt bist, ich hoffe es geht dir gut. Lass mit den Engeln schauen. Wenn ich schon eine Aufzählung mache von Rock-Metal-Songs, die irgendwas mit Romantik oder Liebe zu tun haben, dann darf einer natürlich nicht fehlen, und zwar von Knorkator, der Song www.einliebeslied.com.de, Entschuldigung, nicht .com.de. Also das Schöne ist, wenn man diese Internetadresse eintippt, irgendwo in einem Browser, dann kommt man auf die Knorkator Startseite, auf die Internetseite von dieser Band. Ja, wie dem auch sei, ein Liebeslied von Knorkator jetzt. Denn das Loch in meinem Herzen sieht genauso aus wie du und mit keinem anderen Deckel geht es je wieder zu. Geht es je wieder zu. Nach K kommen zwei Buchstaben, die erstmal nichts irgendwas hier mit zu tun haben, und dann kommen wir zum Buchstaben N. Und es gibt nur eine Band mit N, die ich hier reinhaue. Das ist, ich habe die Band schon so oft erwähnt, und zwar von der Band Nachtblut habe ich sogar drei Lieder rausgesucht. Ja, die Band hat es nun mal verdient, meiner Meinung nach. Als erstes hätten wir da Und immer wenn die Nacht anbricht, danach hätten wir Dort wo die Krähen und Einsam. Von den dreien gefällt mir Einsam eigentlich noch mit am besten. Aber irgendwie haben alle drei irgendwas mit, ja, schon so ein bisschen Romantik. Man muss halt nur genauer hinhören. Viel Spaß. Überspringen wir mal 1000 Buchstaben, die das deutsche Alphabet natürlich auch hat, ja. Und gehen rüber zu R. R wie Rammstein.
Und bei Rammstein, jeder weiß ganz genau, welchen Song ich da jetzt anspiele, welchen Song ich da jetzt erwähne, und zwar den hier. Für dich befehle ich dir, wende dein Antlitz ab von mir. Nein, nicht den. Normalerweise, wenn man Rammstein und Liebe, Romantik, irgendwas hört, dann denken die meisten sofort an Ohne dich oder Amour. Ich habe mir zwei andere rausgesucht, die mir persönlich besser gefallen. Und zwar ist das einerseits Nebel und andererseits Stirb nicht vor mir. Theoretisch hätte auch noch Roter Sand mit reingehört, aber ich muss die Liste kürzen. Sonst wäre, denke mal, auch hier drin gelandet. Ja, und den Song, der sich gerade hier so eingeschummelt hat. Ja, bei manchen ist auch das Liebe. Liebe. Ja, hart. Viel Spaß. Zu meiner letzten Band. Wie gesagt, ich muss das echt kürzen hier. Es wären auch ein paar andere gekommen und auch ein paar zwischendurch und davor und oh, Gottes Willen. Und zwar von der Band Tenacious D. Habe ich auch drei Songs. Einerseits Dude, was mehr so mit Liebe unter Kumpeln zu tun hat, denke ich mal. Also, ja, nicht denke ich mal. Es hat mehr was mit Liebe und seinen Kumpel vermissen zu tun. Dann The Ballad of Hollywood Jack and Rage Cage. Das ist mehr so ein, ja, kleine Geschichte, die erzählt wird, aber ich finde halt diese. Das ganze Instrumental ist sehr schön und sehr ruhig und ja, der Text ist auch sehr schön. Und das letzte natürlich für die Männer mehr, der romantischste Song, der je auf dieser Welt geschrieben wurde, Fuck Her Gently. Viel Spaß mit den drei Songs und dann machen wir auch schon wieder Schluss mit der Special-Folge zum Valentinstag. Totally miss the honesty in special times and honestly. I totally miss the fucked up thing again. Jemand, der mir sehr am Herzen liegt, hat mal gesagt, ich liebe meinen Menschen jeden Tag im Jahr und nicht nur an diesem einen Tag. Und das ist richtig. Noch einen schönen Valentinstag euch allen. Und dann sehen wir uns Freitag. Ich bin am Überlegen, ob ich Freitag mal wieder einen Livestream mache. Mal spontan. Ihr werdet ja sehen, wenn dann irgendwas steht. Out the Life. Tschüss, euer Metal Otter.